Test, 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 Test. So, ich komme gerade vom Fantasy-Shooting und es dämmert schon richtig, also es wird jetzt ratzifatz dunkel. Und ja, denn der Shooting müssen immer relativ schnell gehen, weil man selbst, also ich fange halt natürlich schon an zu frieren.
Und meine Mascara ist alles richtig verlaufen, aber ist auch egal. Genau, und die Technik kann einen auch ziemlich schnell verlassen. Und dann in so einem Gebiet hier, also die Zivilisation ist nicht weit weg. Nichtsdestotrotz bin ich gerade allein unterwegs und man muss auch echt, also ich behalte immer die Sicherheit im Auge. Ronja ist natürlich nicht dabei, weil also das geht gar nicht. Und ja, ich muss halt immer darauf achten, schön vorsichtig laufen. Seitdem ich die Treppe runtergestürzt bin, weiß ich, Unfälle können ganz schnell passieren. Immer darauf achten, dass ich noch genug Handyladung habe oder wenn ich das Handy nutze, dann bewusst. Und ich habe halt auch immer so eine Powerbank dabei. Also ich würde halt nie nur mit dem Handy loslaufen, ohne noch eine Powerbank dabei zu haben. Also wenn ich alleine bin. Also ich mache immer doppeltes Backup, was meine Sicherheit angeht. Aber jetzt natürlich nur in Gebieten wie solchen. Ne? Also wenn die Zivilisation gleich hier in 5 Minuten ist, dann ist das alles entspannter. Aber es ist jetzt doch eine halbe Stunde. Und ja, bei so einer Kälte, also wir haben jetzt -3 oder -4, das kann ganz schnell ungemütlich werden. Und genau. Ja, und Ronja hatte ich nicht mit dabei. Wir haben halt eine Wanderung gemacht, zu so einer Baude sozusagen, da Pause gemacht und dann wollten wir zurücklaufen. Und dann sind wir also den gleichen Weg und wir sind so reingelaufen und Ronja ist stehen geblieben. Und ich meinte so, hier lang, und sie ist stehen geblieben und also sie wollte nicht. Dann bin ich wieder zurück zur Hütte und habe gefragt, ob es möglich ist, bis hierher ein Taxi zu rufen. Und dann haben wir ein Taxi rufen lassen oder ich rufen lassen und dann sind wir eingestiegen und ich habe Ronja im Hotelzimmer abgeliefert und bin jetzt auch mal los, obwohl es schon relativ spät war und es jetzt schon relativ dunkel ist, aber so oft habe ich nicht Schnee und diese Fantasy-Shootings, ja, gerade die Wintersachen, es ist halt nur in so einer Umgebung richtig geil und deswegen dachte ich, komm, ist jetzt nicht mehr alles ideal, aber nimm's mit, vielleicht kommt noch ein gutes Bild raus und ich habe das jetzt gleich mal alles gefilmt, um so ein Behind the Scenes von so einem Wintershootings mal abzufilmen, weil ich glaube, das ist auch immer ganz interessant, vor allem, weil ich es alleine mache, wie viele Fotografen und Fotografinnen, also das ist ja heutzutage eigentlich üblich, das ist ja so dieses Self-Porträt, da gibt es ja total viele Künstler. Dazu gehöre auch ich jetzt mittlerweile, dass man halt echt alles selber macht. Und dazu gehört halt zu dem Ort gehen, sich um die Klamotten kümmern vorher. Also man macht sich da auch Gedanken. Und ja, deswegen, ich hoffe, ich konnte einen kleinen Eindruck geben. Mir friert jetzt die Hand hier ab, deswegen mache ich Schluss. Und ja.